Kannst du Angst loswerden? Also Tatsache ist, Angst kann niemand komplett loswerden. Aber was du kannst machen, du kannst deine Einstellung zur Angst verändern. Und in diesem Video zeige ich dir ein Mindset, etwas, das dir helfen wird, damit du mehr Mut kannst entwickeln, dich deine Angst zu stellen. Angst entsteht dann, wenn du im Kopf dir sagst, was wäre eigentlich wenn? Was wäre, wenn ich jetzt die Frau da vorne würde ansprechen und sie würde sagen, weißt du was, ich bin gerade beschäftigt, lass mich in Ruhe. Was wäre, wenn du dich für die Prüfung willst vorbereiten, stundenlang, tagelang und du wirst es nicht bestehen? Was wäre, wenn du reisen würdest und du würdest irgendwo in einem Loch untergehen und kein Geld mehr haben? All das entsteht nur in deinem Kopf. Und das Problem mit der Angst ist, die Angst entsteht ja, weil du nicht im aktuellen Moment drin bist. Du bist nicht präsent, du bist nicht im Jetzt. Du machst dir Gedanken, was wäre in der Zukunft? Oder du machst dir Gedanken, was ist in der Vergangenheit gewesen. Du nimmst Referenzerlebnisse von der Vergangenheit und vergleichst sie mit der aktuellen Situation. Also du nimmst zum Beispiel die letzte Frau, die du angesprochen hast und irgendwie, sagen wir, in der Disco gesagt hat, hey, weißt du was, lass mich in Ruhe. Und nimmst das als Entschuldigung, dass du im Jetzt nichts änderst, weil es könnte genau wieder so passieren und das würde sich wie Schmerz anfühlen. Und du machst es wegen dem nicht. Oder du machst dir Gedanken, jetzt kommt genau so ein huere Wichser. Wenn du dich deiner Angst willst stellen, dann musst du deine Einstellung verändern. Unsere Hirne sind darauf eingestellt, dass wir entweder Schmerz verhindern oder Freude gönnen. Und wenn du in einem angstbasierten Mindset bist, wenn du Angst hast vor der Zukunft, wenn du Angst hast vor dem Leben, dann wirst du dich immer wieder mit dem Schmerz auseinandersetzen. Dabei könntest du dich ja auch auf das Positive, das, was dich dann wird glücklicher machen, auf das konzentrieren. Wenn du eben Angst hast vor Veränderung, dann überleg dir mal, was ist eigentlich das Positive an dieser Veränderung? Wenn du Angst hast, an die und die Reise zu gehen, dann überleg dir mal, was ist eigentlich das Beste, was passieren kann. Weil, ich habe mal die Zahl gehört, 98% von den Sachen, die wir uns vorstellen, von den Ängsten, die wir uns vorstellen, die passieren gar nie. Du machst das viel zu viel Gedanken. Es bringt nichts, dich deine Ängste nicht zu stellen. Stell dich deine Ängste, geh durch deine Angst, geh durch deine Ängste und wachs dran. Weil, wenn du dich der Angst nicht stellst, dann wird sie dominanter werden. Sie wird dein Leben dominieren. Stell dich der Angst und die Angst wird gehen. What you resist, persists. Also dem, wo du dich nicht stellst, das wird bestehen. Aber dem, wo du dich stellst, das wird vergehen. Geh durch die Angst, schau in dich hinein, beobachte dich, was die Angst mit dir macht, bis im Moment hinein. Meditation kann dir helfen, Yoga kann dir helfen, Reisen kann dir helfen, bis mit dir selber, spür dich selber, du dich der Angst stellen, geh durch die Angst durch und wachs dran. Das war's vom heutigen Video. Ich wünsche dir viel, viel Mut, viel, viel Abenteuerlust auf, dass du dich diesen Ängsten kannst stellen. Und ich würde sagen, das war's von mir. Ich bin Janusz von Deep Connection und ich sage Tschüss.